Dein Jubiläum feierst du in diesem wunderschönen Rahmen. Wir kommen alle gern zu dir, die Kinder, Herren und die Damen. Und was mir so viel Freude macht, dass du hast auch an mich gedacht. Und als kleines Dankeschön will ich für dich nun sammeln gehen. Mit meinem Hut gehe ich zuerst zu deiner Frau, das ist kein Scherz. Du hast sie schon so lang verwöhnt. Jetzt wird es Zeit, dass sie mal löhnt. Deinen Kindern hast du beigebracht, wie man's im Leben richtig macht. Sie sollen nicht so geizig sein. Auf, jeder nen Fuffi rein. Und alle trinken gern und viel und machen gerne manches Spiel. Die Martha gibt dir auch mit Freude von sich aus 50 € heute. Nen Zwanziger hol ich dir hier, auch arme Leute trinken Bier, da brauchst du gar nicht traurig sein, hier geht es dir doch wirklich fein. Auch ich will dir noch etwas geben, ich wünsch dir doch ein schönes Leben, hab's mir vom Munde abgespart, ich sag's dir, das war richtig hart. Und hey, die Kleinen dieser Welt bekommen auch schon Taschengeld. Geben ist seliger denn nehmen. Lass 5 € hier rein schweben. 385 €. Manche nennen ihn auch Teuro. Hab ich in meinem Hut hier drin. Und ich reich ihn dir hin. Jedoch, wenn man genau bedenkt, ein jeder hat dir was geschenkt. Vielleicht wäre es gar nicht fair, bekämst du jetzt noch so viel mehr. Ich habe euch gut unterhalten, musst obendrein das Geld verwalten, mir gebührt ein Honorar, die 200 bleiben da. Die beste Kleidung hab ich an, wird sie schmutzig, was ist dann? Dann muss ich mir was Neues kaufen, ich glaub, die 100 werd ich brauchen. Geblitzt wurd ich auf meinem Weg, ich war nun mal ein bisschen spät, das wird ganz sicher teuer sein. Die 50 steck ich lieber ein. Nach Hause muss ich heute Nacht, hab grad erst drüber nachgedacht, doch möchte ich nicht selber fahren. Die 20 kriegt der Taximann. Und morgen muss ich Mittag essen, selbst kochen kann ich wohl vergessen. Letztens die Pizza hat geschmeckt. Jetzt sind die letzten 15 weg. Was bleibt noch übrig? Ja, der Hut. Ich schenk ihn dir. Er steht dir gut. Dieses Gedicht, das habe ich auch mal gebracht. Das war dermaßen lustig. Die Leute haben sich schräg gelacht. Und ja, wenn du mehr lustige Geburtstagsgedichte finden willst oder auch ernste und seriöse, auf www.gedicht zum Geburtstag gibt es ein E-Book von mir. Dort sind alle meine Geburtstagsgedichte so aufgebaut, dass sie an die persönlichen Gegebenheiten ganz leicht angepasst werden können. Okay, schau einfach mal drauf. Hinterlasse hier vielleicht, wenn es dir gefallen hat, einen netten Kommentar. Und ich wünsche dir noch alles Gute. Bis dann. Ciao, ciao.